Ein Köppchen. Mit Dietrichen. Nemm ma mit. Eine schwere Truhe mit einem Ordensschwert. Wow. Ja, pass ma uff. Dieses Ordensschwert. Was kann denn das? Im Moment hab ich nämlich dieses Paladin-Schwert. Mit Klingenschaden 100. Ach so, die zweihändige Ausführung des Paladin-Schwerts. Ja gut, brauch ma net. Ich bin ein Einhandkämpfer. Mit Schwert und Schild. Ja, wo bin ich? Auf jeden Fall von der Map herunten. Da bin ich. Und ich muss da omi. Ich bin überzeugt, dass da irgendwo der Schlüssel sein muss. Wer? Ja, was is denn das? Lauter Sandcrawler. Jetzt her da. Is aa kein Problem, gell? Ja, geht mal weg, ihr Amateure. Wie steht's euch an? Gut gemacht! Das hast du jetzt davon. Die daten die ganze Nacht mit dene Viecher kämpfen. Ah, er fühlt sich angesprochen. Geh her da. Kriegst ein Date mit mir. Ja, noch einer. Ja, sag mal. Alles verseucht. Moment, da wird's net mehr sein. Komm, steht's mir auf. Arbeit. Es gibt einfach zu viele von den Biestern. Seid ihr nicht umsonst da? Ja, schau mal her da. Er lässt sich bespringen. Das hast du jetzt davon. Hey, hör auf zu zucken. Und ich sollte vielleicht mal wieder den machen. Wenn ich schon mit dran denke, meistens vergiss ich's ja. Wer? Er da. Wer fehlt denn? Bitte noch mehr. Da ist eine Truhe. Ich hoffe, es ist die richtige. Oh. In die Enge getrieben. Und erschlagen. Jawohl, das ist er. Her damit. Wer steht denn? Was? Ja, schön. Wir sind die Ritter der Nacht. Wir sind die Gargoyles. Gleich nimmer. Da ist der tote Gargoyle. Hey, geh weiter, Kumpel. Ich schlag dich durch die ganze Wüste. Na gut. Ein Schwächeanfall. Aber ich tät mal sagen, wir haben ja den Schlüssel, oder? Das bedeutet, zurück zu Saturas. Und wir haben ja diese Rune. Die da sagt das. Nach El Shadim. Zurück nach El Shedim. Lester wartet. Bloß wo? Saturas! Gute Neuigkeiten. Ich habe die vier anderen Schlüssel. Was jetzt? Wir werden hier draußen die Stellung halten, während du den Tempel öffnest. Und zieh nicht mehr Aufmerksamkeit auf dich als notwendig. Geh rein, hole das Artefakt und sieh zu, dass du wieder rauskommst. In einem Stück. Level up, jawohl. 20 Lernpunkte. Ja, pass mer uff. Jetzt kannt i noch. Jetzt baue mer noch irgendwas aus. Pass uff. Aber was? Große Waffen. Stärke 150, das hab i schon. Große Waffen hab i aa schon. Aber von wem lern i Orktöter? Orkjäger. Oder i bau mei Jagdgeschick aus. Pass uff. Da fliegen mer schnell zu einem Jäger. Und zwar tät i sagen, Moment, Silden, lieber net. Da Kap Dun. Das is a gute Adresse. Weg das. Aus der Wüste ins Grüne. Omol zum Jens. Der Großmeister der Jagd. Der kennt sich aus. Warum weckst du mich? Ich brauch deine Hilfe, Kumpel. Bring mir was über die Jagd bei. Jagdgeschick. Zweimal brauchen wir das. Gut so. Wobei. Machen wir zweimal. Aha. Sind wir nicht so geizig. Bring mir was über die Jagd bei. Und jetzt brauch ich noch einen, der mir das andere beibringen kann. Meisterbogenschütze. Wer kann mir das beibringen? Oh Gott, da vorne ist der Bauernhof. Kann sich noch irgendjemand an den Bauernhof erinnern? Da haben wir uns nämlich ewig lang rumgeschlagen. Also vor über einem Jahr, mein ich. Ja, wohnt da noch einer? Ich mein, wohnt keiner mehr. Ja gut, ich tät mal sagen, wir fliegen jetzt nach Ardea, oder? Ich muss nämlich meinen Krempel verkaufen. Zeig das, Ardea. Zeig mir deine Ware. Hamla, was hat der? Ein bissel Gold hat er. Dietriche, nemm ma mit. Und der kriegt von mir den Blutfliegenstachel. Leder. So, mein Kumpel, brauchst du Leder oder brauchst du Zähne? Hab ich dutzendweise. Horn eines Bisons. Schwefel. Weg mit dem Scheiß. Braucht eh keiner, oder? Tät ich sagen. Klauen. Ordensschwert. Weg damit. Na, ich seh schon. Den Typ nemm ich aus. Hier auf den letzten Cent. Und jetzt haben wir fast 89.000. Respekt, sag ich. Gut gewirtschaftet. Jetzt is natürlich die Frage, wo kann ich noch was lernen? In Bakaresh. Fliegen wir mal nach Bakaresh. Zeig das. Jetzt san wir, wo san wir denn wir? Oh Gott, da vorne. In dem Riesentempel. Kann ich da springen? Wobei, ein bissel weiter. Bin zwar ein Zirkusartist, aber für meinen Geschmack ein bissel weit. Wobei, scheiß drauf. Irgendwann schon. Weg das. Halb so tragisch. In die Palme rein. Ein echter Bayer holt es aus. Aber ich sollt mich vielleicht mal aufs Ohr hauen. Haben die ein Bett? Haben die keins? Alter, aufsteh. Verflucht. Was willst du? Würdest du mich im Kampf unterrichten? Stärke. Nein, das brauch ich nicht. Geh wieder weg da. Scheiße. Ach so, da mal eins, sag das. Geh da her. Und ein neuer Morgen bricht an. In Bakaresh. Das ist die Nachbarstadt von Bangladesch. Ja, warte mal. Bissel zaubern. Sonnenkraut. Fünf Heiltränke machen wir. Da kriegen wir zwei Stück. Ja, haben die irgendeinen Jäger? Zeig mir deine Ware. Ja gut. Der hätt aber Kohle, gell? Schädelschild, weg damit. Und alles, was ich doppelt hab. Oder dreifach. Aus damit. Jetzt haben wir schon 92.000. Und da bist du dir ganz sicher? Onkel Carlos. Sag's mal, Buam, wie schaut das mit einer richtigen Begrüßung? Ich bin doch der Champion. Seit der Sache mit den Trollen sind Tierkämpfe in der Arena verboten. Trolle? Ja, war eine Idee von Amul. Er wollte es spektakulärer haben. Es war dann auch ein ganz schönes Spektakel. Aber nicht ganz so, wie er sich das vorgestellt hat. Trolle. Unterrichte mich. In was denn? Die gute Geschäfte machen, müssen ihren Tribut zahlen. Denn was aber nützt euer Gold? Ja, sag mal. Keiner kann mir was beibringen. Wenn sein Zorn erweckt ist. Kannst du mir jetzt was beibringen? Du hast dich um die Stadt verdient gemacht, Sohn der Assassine. Ich bin bereit, mein Wissen mit dir zu teilen. Magie, ja, die kann ich behalten. Wir sind das erwählte Volk. Mit der Magie kann ich mir den Arsch auswischen. Für Beliar die Herrschaft. Ja gut, in Bakaresh glaub ich nix mehr. Fliegen wir woanders hin. Am besten mal nach Vengard. Also zahlt mit eurem Gold, sonst werdet ihr mit eurem Blut bezahlen. Vielleicht hab ich beim Kini mehr Chancen. Garde. Feuermagier. Warte mal. Zeig mir deine Ware. Heiltränke und Feuerpfeile. Nemmen ma beides mit. Und dem kann ich doch eigentlich... Steintafel. Ach so, damit krieg ich altes Wissen. Moment. Bissel Gold. Wie schaut's denn aus, Oma, beim Magier? Weiß denn der was Neues? Das höchste Wissen der Feuermagier. 30 Lernpunkte. Zeig mir deine Ware. Heiltränke. Eine Paladin-Rüstung. 190.000 kost die. Und hat jeweils 150. Oh, die war besser als meine, gell? Ich hab ja gewundert. Es ist ja schließlich eine Paladin-Rüstung. Nein, wo geht denn da obi? Ein Bayer geht keine Treppen. Der springt obi. Gesundheit. Ein Händler. Ich brauche einen Lehrer. Wir passen auf. Ja, wer kennt sich da aus? Ja, warte mal, er da. Aber grad im Kampf, gell? Scheiße. Würdest du mich im Kampf unterrichten? Starker Kämpfer mit großen Waffen. Meister der Armbrust. Nein. Ich möcht doch Meister Bogenschütze werden. Zeig mir deine Ware. Wo hat denn der alles? Dietrich, nemm ma mit. An Onkel Dietrich brauchen ma immer. Jetzt fallt mir grad ein, Diego. Von dem kann ich was lernen. Hoff ich zumindest. Kriegt das altes Wissen. Geh weiter, Kumpel. Benutzt es. Jetzt hab ich altes Wissen, 42. 45. Und 48. Ja, pass auf, Diego war, mein ich, in Braga. Oder täusch ich mich? Diego! Da ist er, sagt das. Hab ich recht gehabt. Über die Jagd. Bring mir was über die Jagd bei. Jagdgeschick. Ja, sag einmal. Jetzt hätt ich gemeint, ich wär Meisterbogenschütze. Leider doch nicht. Vielleicht der andere. Ja, wie hat denn der andere geheißen? Nephalem oder so. Wo ist denn der? Ja, was tun Sie da? Es gibt schlechte Nachrichten. Immer mehr unserer Städte werden überfallen. Wenn das nicht aufhört, werden wir jeden, dem wir nicht völlig vertrauen können, töten müssen. Was willst du damit sagen? Die Frage kannst du dir selbst beantworten. Ja, schön. Nephalem, so hat er geheißen. Jetzt hab ich die Eiler bestohlen. Die blöde Kurde. Ja gut. Ich find keinen, der mir das beibringen kann. Vielleicht probier ich's nochmal in Silden. Hilft nix.